wir haben wir haben gewettet und zwar aber die frage kommt das lied von den beatles oder von den rolling stones und ich habe gewonnen und der wetteinsatz war pikant der verlierer zieht sich nackig aus schreibt auf seinen nackten bauch hello geht zu den nachbarn klingelt und fragt auch bei denen mal aufs klo darf das darf der herr walden fels jetzt machen ich freue mich ich werde das ganze natürlich mit der kamera begleiten wettschulden sind ehrenschulden er hat geglaubt das ist von den rolling stones ich nehme es mit na los let's go das war noch Untertitelung des ZDF, 2020